Schönen guten Tag und herzlich willkommen zurück bei Spritey Fox. Hallo zusammen. Spritey Fox, aka Schipri Tux. Genau. Also, heute sind wir wieder zurück mit einer neuen Can You Beat This Challenge von unserem Freund Nick News Gaming. Was ist die Abkürzung von Can You Beat This? ACAB oder so. Ja. Auf jeden Fall geht es darum, wir müssen ein Fahrrad auf unser Immobiliengebäude bringen, respektive einfach auf ein Hochhaus. Aber ich denke, wir probieren gleich, das auf unser Apartmentkomplex zu stellen. Unser netter Chris Maradona hat hierzu ein Deathmatch vorbereitet. Mit vielen Fahrrädern und Cargo und so weiter. Na gut, lieber Knot, kannst du mal versuchen, ein Fahrrad hier hinten reinzuladen? Ich probiere es. Hals- und Beinbruch. Hast du noch Akku im Pad? So. Der Ja. Knot hat Lähmungserscheinungen. Ah, so. Ich habe was verpasst. Ja, also ist nicht schlecht. Nein, keine Bombe. Nein. Ich weiß nicht, Oh, nee. Was war denn das? Ich wusste nicht, welche Taste die Gumpentaste ist. Oh, Die Gump-Taste, ja, dann hast du einfach mal die Handgranate gezogen. Gut, ja, das fängt ja schon nicht schlecht an. Ah. Dabei, ehrlich wir gesagt, brauchen gar keine Treppen. Wir schaffen es auch so. Wo wir hingehen, brauchen wir keine Ui. Treppen. Ah, Wir jetzt. brauchen mehr Adapter. Wie viele Fahrräder haben wir denn hier? Ist das alles, hä? Ja. Ja, das reicht schon. Ja. Kein Problem. Also heute dachten wir ja, das wird eine wirkliche Easy Challenge nach diesem Titanenfick letztes Mal. Wird es ein bisschen ruhiger heute. Aber... Oh, wie ist die Taste zum Springen schon wieder? Die Gump-Taste. Was hast du R1. gesagt? R1. Hab die Gump-Taste auch nicht mehr gewusst. Oh. Jetzt geht sie aber. Wo seid ihr eigentlich? Hier ist meine die Freunde? Heckklappe offen. Das könnte klappen mit der Heckklappe. Wo hast du die Heckklappe offen? Kannst du die aufboxen? Ja. Ja, dann komme ich mal zu euch. Meinst du, ich brauche gar keine Treppe? Keine was? Unbedingt, aber du kannst es auch dort versuchen. Ja, nee, ist irgendwie so. Ich fühle mich alleine. Mit Anlauf geht's schon. Aber riesen Kunststücke wieder, ne? Das ist so eine richtige Velotrial. Wie heißt das? Velotrial. Trial. Trial, ne? Oh je, ja, das schaut ziemlich professionell aus. Die Spritey-Fox blamieren sich wieder bis auf die Knochen. Eigentlich die Schiprit-Tux können eine schlechte Variante der Spritey-Fox sein. Das sind so die Idioten-Version. Wenn sie versagen, sind sie die Schiprit-Hacks. Genau. Swiss. Ach nee, ich kann das nicht. War schon einer oben? Nee, Ja, Die hier habe ich was. die stehen auch zu nah zusammen. Und sonst versuche ich zu springen und einer stoßt mich leicht von hinten. Ah, Ich stelle Das den mal hättest du ein gerne. bisschen nach vorne. Ah, hier ist ein... Ah, da, wem ist das Rad hier? Ja, das ist in keinem... Wo ist es denn? Oh, ui. Oh, jawohl du. Ich bin rauf. Und der steht sogar, ohne Ständer. Ja, also ich nehme an, wir laden gleich Drei Räder drauf, hä, dass wir. Ja, wenn schon, denn schon. Wenn schon, Ja. wenn schon nicht. Der Knot wieder. Ah, Also das Blaue habe ich auch schon reingetan. Wo ist es denn? Ja. Ja, im anderen Van. Ah, scheiße. Sollen wir alle auf einen tun? Geht das? Ja, das wird Ja, schwer. das wird Schon. schwer, ja. Ja gut. Ja, danke schön. Wieso ist es wieder zu? Hm. Das blöde Ding. Ja, 3 auf 1. Oh, ui. Und du sagst, man kann nur mit dem BMX springen, ne? Leider ja. Also hüpfen. Hüpfen. Hüpfen, hüpfen. Ja gut, Ja. aber Sehr schön. Oh, nein, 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 nein. Bei mir warst du Scheiße. drauf. Ja, Ja, bei mir vorher. auch. So kurz. Aber leider nicht mehr. Burnout mit dem Fahrrad geht nicht. Ah, Ist die Klappe Schade. hier offen oder zu? Oh, schau das. Schau, schau. Nein, nein. Das fliegt so halb, ne? Siehst du bei mir? Wo ist es? Ah, es Der ist weiße so. Truck. Ja, oh, Oh, war jemand im Auto? ein Geist. Hast du gesehen? Ghost, Nachricht vom Sam. Komm schon, du geiler Sieg. Aha. Wer sagt da, das geht nicht? Das ist ja super geil. Ja, müssen wir echt. Ich denke, wir müssen draufbleiben, sonst fallen die raus. Aha. Ja, ach so. Soll Also ich drauf mal sitzend, oder? einen Hubschrauber holen? Ja, das, Ja, wir versuchen es mal so, ne? Ja, schon, ne? Ja, Thomas, wir können dir vertrauen, oder? Im Hubschrauber, du fliegst ganz sachte, Natürlich. ja? Den Rebell hier. Ja, komm du rauf. Was? Ich? Ja, Und was machst du? ja. Ich komme nach. Nein! Nein! Oh, fast das Velo heruntergeschubst. Vielleicht lasse ich es besser sein. Oh, du musst rauf, sonst fallen alle raus. Wenigstens eins kannst du dann mal retten. Aber ich denke, wenn ich jetzt auf eines steige, dann fallen alle. Ich kann nicht mehr hüpfen. So, jetzt. Sauber, so festgeklemmt. Okay. Not dein Einsatz. So. Hier kommt der Haken. Ja, genau. Nein, das ist das falsche. Tipptopp, oder? Nein. Was ist das? Falsche. Das ist das falsche So, Auto, aber gut gemacht, kein Problem. Ja. Good job. Wie steigt man aufs Auto rauf? Mit Viereck. Gott verdammt, ey, wieso? Nein. So, Achtung, nicht Also, ins Nasenloch, aha, bitte. das Auto. Das sieht nicht sehr filigran aus. Was macht denn der Schulte? Hast du Angst, hier reinzusitzen, hä? Gib's zu. Ja, ich traue mich nicht. Sieht nicht gut aus. Oh. Das hängt Nein. nicht ein. Nein, Nein, die Räder sind wieder unten. alle. Nein, so Eins ist anderthalb. Ja, dann versuchen wir es mit einem oder zwei. No. Ja gut, ich denke, wenn das Auto mal angehakt hat, sollte es nicht mehr so schwierig sein. Vielleicht. Mhm. Schade, ich wette, das geht nie wieder. Das war irgendwie so ein Glücksmoment. Ich sollte mir ein bisschen mehr Zeit mit der Positionierung lassen. Ein bisschen Anlauf. Und klappt. Mhm. So, Spray. Ja, zur gleichen Zeit, das ist immer gut. Du Thomas, kannst nicht einfach die Heckklappe öffnen und das wäre doch viel, viel einfacher. Vom Dingsbums, ja, kann ich. Dingsbums, ja. Kannst du mal den wegboxen? Kein Problem, sagte Frederik. Aha. Eigentlich ist es super simpel, hier raufzufahren. Eigentlich. Nur ein bisschen Anlauf und dann raufhüpfen. Ja, einmal kurz Anlauf nicht drücken. Zu spät. Oh, Entschuldigung. Komm, jetzt laden wir gleich 4 rauf. So, jetzt. Anlauf und... Also in diesem... Friday. Sauber. Ach, scheiße. Was ist denn das für ein Fahrrad hier in diesem Auto? Das hat Schuld hier aufgetan, denke ich. Hey. Ja. So, Schuld, ich komme auch noch. Ich bring das mal hoch. Ah, du kannst uns gleich wieder packen, wir haben die 3 Fahrräder wieder drauf. Ja. Oder bist du auf dem Weg nach oben, sonst können wir das auch mal probieren. Ja, ich komme gleich. Halten bei dir die Fahrräder hinten? Oder fallen sie raus? Ist einigermaßen. Schuld ist der... So. Ah, der Haken ist draußen, ja. Bin ich zu hoch? Nicht schlecht, so ein bisschen runter noch. Ganz wenig. Gut, gut, gut. Ein bisschen zurück. Zurück? Rauf und zurück. Nein, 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 nein. Das tut mir leid. Nein. Das ist doch eine Scheiße. Ja gut, ist jetzt eins schon oben. Eins ist, glaub, oben, ja. Ah gut, dann geht das noch mit diesen 2, ja? Ja, es sind ja 3. Ja, versuch das mal. 3 drauf. Gut, eigentlich, Thomas, hast du jetzt die Challenge schon erledigt, hä, damit, aber... Ja, das muss schon jeder ein. Ja, ich finde Rad schon, ne? Wir müssen als Team... Genau. Aber Schulti, wieso hängt das? Oder Thomas, wieso hängt das nicht ein? Was, du bist ein wenig zu hoch. Und zu weit vorne? Nein, jetzt noch ein bisschen nach vorne. Ja, jetzt sollte es eigentlich. Und jetzt ein bisschen hoch. Na. Es geht irgendwie nicht. Das blaue Fahrrad hängt draußen. Also welches? Bei mir ist noch drauf. Also bei mir ist das blaue ist auch drauf. Das rote ist nicht drauf. Aber es hängt nicht ein. Gott, der Deckel. Warum denn nicht? Hm. Das Auto nicht kaputt, oder? Jetzt ist irgendwie... hat's unten eingehängt. Du musst nichts drücken, gell? Nee, nee, einfach so nee. Drüber fahren, aber... Ich glaube, das andere Auto geht besser. So, du möchtest du es mal probieren? Das ist oh, jetzt sind nur noch 2 Räder drin. Oh. Schulte, kannst du mal. Der hat schon Heli. Ach so. Du schaffst das. So, immerhin das Fahrrad aufladen ist jetzt ein Kinderspiel. Perfekt. Oh, oh. So. Wäre geil, gleich irgendwie fünf Fahrräder oder so. Komm, auf, Mensch. Mach schon. Das dauert. Na. Ah. Ah, verdammt. Schippretux. Ah, schade. Kann man diese Trucks überhaupt einhängen? Geht's bei dir auch nicht? Nee, die gehen gar nicht. Probierst du beim gleichen wie ich vorher? Ja. Ein Lehrer. Oder der mit dem Rad. Eines liegt noch drin. Ah, okay. Ja, bei mir ging's schon irgendwie nicht. Du, Thomas? Ja? Hab ich hier nicht vorher ein Fahrrad reingetan? Hier ist Scheiße, was drin, doch. Ja, das liegt jetzt unter dem Auto. Also bei mir ist es noch drin. Ist bei Ich dir hatte drin? vorhin auch eines war, das draußen lag, aber nachher war es wieder drin. Ach so. Also bei mir Sind die Probleme. liegt's noch drin. Okay. Gut, gut. Komm schon. Reiß dich zusammen. Yep. Aber ich denke, man kann jetzt schon sagen, die Challenge ist einfacher als die letzte. Eindeutig. Ich denke, der Nix News Gaming hat sich gefragt, warum nur zwei Einsendungen kamen. Ich denke, jetzt hat er Tausende. Mindestens. 10.000. So, jetzt sind 3 drin, glaub. Ist Ja. die Klappe noch dran? Ja. Ja, und sie ist, glaub, auch zu, oder? Aber es klappert schön. Oh. Eines liegt draußen bei mir. Ja, bei Was? mir eben auch. Bei mir sind alle Aber die drin. sind schon drin, siehst du, jetzt schweben sie wieder oben. Ja, Ja, gut. wer holt sie? Ja, du. Ja, ich. Ah, und ich und Schulti sitzen vorne rein. Ja, ich schau mal, ob ich hier noch was mitnehmen kann. Ich weiß gar nicht, welches Gebäude das ist. Ja, das spielt keine Rolle. Er hat gesagt, einfach ein hohes Gebäude. Ach so. Wobei, wäre schon gut, da gerade auf das Richtige, wenn es gerade geht. Ja. Ist ja unser Apartment, das finden wir schon, oder? Ah, ja, ich weiß, Möchtest wo du das ist. noch einsteigen? Ja, gerne. Scheiße. Mein Heli ist am Arsch, glaub. Schulte, willst du auch noch einsteigen oder möchtest du? Selber Na, ich schau, hochbringen. ob ich hier noch was mitnehmen kann. Ja, mein Heli ist am Arsch. Ich Hat's glaub, noch einen? Einen halb kaputten, ja. Ich glaub, am Sonst besten fliegst nimmst du schon. Fliegst du uns hoch. Ja. Schauen wir, ob das Jetzt sind nur noch 2 drin. Und eins ist Was unten noch? runter. Also bei mir sind 3 drin. Okay. Ja, das 4. will. Ah, jetzt sind ja. Oh, nein, jetzt ich bin sind noch nicht drin. Und alle fliegen irgendwie. Halt! Die liegen noch hier, die wir los. Setz doch mal ab. So. Bei mir ist nur noch 1 drin. Ja. Scheißen. Habe ich zu Bis früh jetzt. gesagt, das ist eine simple Mission. Ne? Ja, 1 geht schon. Ja, 1 geht schon. Ne? Aber wir begnügen uns nicht mit einem. Sonst machen wir halt eins nach dem anderen. So. Ja, sonst geht mal los. Also, jetzt sind beides. Ja, sind beide noch drin. Wobei drei wären schon geil gewesen, ne? Für die drei Spritey Fox. Das sind wir ehrlich, ja. Sind ein bisschen. Soll ich mal auf der Karte schauen? Soll ich das riskieren? Nee, ich kann dich gut lotsen. Ich kenne das schon. Ich weiß schon, wo das ist, weißt du. Ja, wir sind ja gleich hier irgendwo, oder? Ja, eigentlich schon. Also, unser es ist Wohnhaus. Vis-à-vis von dem Bauhaus, von der Baustelle. Unser Wohnhaus. Ja. Das ist hier, ja. Ich Bei habe mir. Leider eine total verkackte Ansicht. Ich kann dir nicht mal groß helfen. Ui, ui, ui. Wo ist denn die Baustelle? Ich finde die gar nicht. Siehst du mich auf der Karte? Oh, jetzt habe ich. Nein. Ich sehe dich auf der Karte. Hier Ah, Karte. Das hohe Gebäude rechts von mir. Ah ja, genau, gleich dieses hier. Da steht, Deshalb ist wohl der Deathmatch hier. Sollte schon ein Auto oben stehen. Ah ja, genau. Ist ein Auto da oben? Ja, Oben das ist steht, ein ja. Auto da oben. Ja, das ist jetzt ja. Ja, das ist ja. Wäre jetzt noch ein bisschen edler gewesen, alle in einem, aber naja. Oben ist Ja, oben. Hm? so ist es. Willst du noch ein Foto schießen? Ja, gerne. Andererseits, der Nick News Gaming hat nicht von hier fotografiert. Weißt du, er hat ja so eine Mauer noch hinter dran. Ja, eben. Hat er wohl ein anderes Apartment? Scheinbar. Und ich dachte, das wäre viel näher am Berg. Das Foto. Ja, ich habe eben gedacht, das ist komisch. Aber er hat gesagt, die Immobilie, die jeder hat. Ja, wahrscheinlich die teuerste, die für 400.000 oder so. Na gut. Ja, wir haben die für 200.000. Ja, wir Und die sind teuerste ist, mir sind die Budget Schibriti. Ja, Budget Schibriti Fax. Yes. Die sind halt in der unteren Mittelschicht anzuordnen. Ja, wollt ihr mit aufs Foto? Unbedingt. Willst du noch einsteigen? Aha, ich. Ja, ich nehme sonst den Hast du einen? Angekokelten. Leider kann ich das Fahrrad nicht mehr, kann nicht mehr einsteigen. Wir Kann müssen erst dann noch mal die Autos runterboxen, dass nur noch die Fahrräder oben sind. Ja, ich kann ja noch eins mit dem Heli hochziehen. Komm, nimm es auf. Er nimmt's nicht mehr auf. Scheiße. Wieso denn nicht? Das Rad. Ja. Ist es am. Oh, da funkt's ja. Ist vielleicht gut. Ist ein Auto schon leer? Nein. Oh nein. Oh, nein. Oh nein. Oh, Nein. und tschüss. Oh nein. Na, jetzt hängt der Heli nach oben. Ja, Hier der los, geht, der geht. Ah, diese Scheiße. Ja, das ist ein schönes Bild zumindest. Hallo. Hallo. Kannst du mir mal helfen, die blöden Fahrräder hier rauszuholen? Das ist irgendwie klappt das nicht. Ah, hier geht's, ja? Okay. Ich hoffe, ich springe jetzt nicht gleich vom Dach runter. Aber ich befürchte, ich mach das. Ah, so eins ist hier. Sauber. Oh. Ah. Oh. Ui. So. Oh nein. Oh nein. Nein, was war das? Nein. Nein. Ist es runtergefahren? Ich fahre das Auto weg. Was war denn das? Weiß nicht. Wieso ist das so verbeult, das Ah, Auto? das war der Geist wieder, hä? Ja, ich denke auch. Der Kaspar. Der CTVBRT Geist. Oder wie das heißt. Can you beat us? ACAB. Ah. Tschüss. Das war nicht gut. War da ein Fahrrad drauf? Nö. War das ein kurzfristiger Selbstmord? Ja. Soll ich? Ne, ich muss den Schulzi noch holen. Ne? Was war jetzt mit dem Fahrrad? Hast du das auch nicht aufheben können? Nein, leider nicht, aber ich denke, wenn die Heckklappe offen ist und du schnell beschleunigst, dann fliegt es hinten raus. Ja, plus ich fahre runter. Das sollte gehen. Ja, jetzt ist die Klappe irgendwie wieder offen. Wie macht zu? Muss ich die Ja, hinten aufschlagen? Können wir Oder? nicht aufboxen, ne? Nee. Nicht? Geht relativ, er fängt an zu rauchen schnell. Ah, der Cargobob, oder? Ja. Ah, okay. Aber Schulti, du hast heute mal was erwähnt von dem Cargo Plane. Ja, das müssen wir auch noch probieren nachher. Ja, so als Alternativvariante für die BMX. Genau. Wieso kann ich nicht mehr hauen? So, wir kommen wieder rauf. Kann nicht mehr hauen, verdammt. Ah, falscher Knopf. Scheiße, wie lange spiele ich schon GTA? Nein. Oh, das ist schlimm. Wie bringt man die Heckklappe auf? Wie? Wo? Was? Vom Auto? Ein Schlagen? Nein, was mach ich denn? Nimmst einen Baseballschläger oder so? Ja, das Auto ist komplett verbeult, aber nichts geht auf. Ah, ja, oder draufstehen, das geht. Oh. Nee. Nö. Nein. Nee. Ich bin jetzt einen Stock weiter unten, komme ich wieder hoch? Ich seh's. Oh, ich glaube nicht. Nee, das ist jetzt aber ziemliche Kacke. Oh. Soll ich dich mal rauslassen? Ja, ich steige aus, sobald du mal über dem... Über Okay, gut. dem Schipperfuchs. Muss das Auto hier stehen? Es ist noch was im Heck. Ach so. Ja, jetzt seh's. ja. Hat's noch einen Helikopter unten? Na, aber ich könnte dich noch... Nein, wir sind verfeindet. Ja, das geht nicht. Wo ist denn jetzt der letzte Helikopter? Ah, das ist... Oh, das ist Das nicht war gut. der letzte. Also der... Oh nein. Weißt du was, aber wenn du ein Auto hier hinten runterschupfst, dann könnte ich eventuell irgendwie... Weißt du, wie ich meine? Nee, das wäre jetzt aber super, super schade. Kommst du hier nicht über den Helikopter raus? Nein. Irgendwie, den Helikopter kannst du nicht besteigen. Wenn der kaputt ist. Also auf der Seite raufstehen oder so? Nee, der kommt nicht da drauf. Bist du schon unten? So, ich hab alle Fahrräder drauf. Draußen. Ja, scheiß verfickt. Und du bist sicher kein Heli mehr übrig? Ja, ich befürchte es. Ich glaube, ja. Und ich Kommst du bin hier? nicht mit Wo jemandem im bist du? Team. Ich bin hier vorne Du unten. könntest ja ein Fahrzeug wieder halt heben. Wie meinst Mit dir Wo vorne unten? Am Steuer. Du Habt bist ihr noch doch ein unser Fahrzeug Feind. oben? Ja, oben ist eins. Kannst Ich hab du eins das hier Fahrrad runterschubsen? rausgenommen. Und dann? Und dann kann ich vielleicht auf das Auto stehen und wieder hochkommen. Ach so. Okay, das kann ich probieren. Achtung. Oh, Moment. Ich gehe ein bisschen weg. Okay. Hey, du bist aber super. Und jetzt? Na, ah, Gott. Bist du oben? Ja, fast, nee, fast ganz nach unten gesprungen. Moment. Ah, super, hey, perfekt, perfekt. Ah, ganz geil. Ganz geil. Jetzt kommt Schulti mit dem Titan, macht uns alle platt und die Challenge ist normal. Ja, was machst du? Springst du mit dem Fallschirm Soll ich ab, mit oder? dem... Ich könnte zwar auch da aussteigen irgendwo. Nein, ich denke, ich mache Fallschirm, aber nachher musst du schauen, wo der Heli abstürzt. Wie bitte? Also der Schulte hat gerade gesagt, er möchte mit dem Fallschirm, aber du musst dann gleich luegen, wo der Heli abstürzt. Das stimmt. Schau mal, jetzt nimmt es mich wunder, was der Schulte macht. Oh no. Sieht schon mal sehr. Wieso steigst du dort drüben eigentlich? Was no? No. Ja, das Sag nee, nicht das schaffst no. du schon. Du hast irgendwie Aufwind. Lande zumindest unten. Nein, jetzt Nee, hast du das keinen Aufwind mehr. Oh, Ja, schön. Ui. Das Auto ist noch dort. Schau Aber einfach. ich komme nicht rüber. Ah, No. Nein. Hat's noch einen Cargo Bob? Nee, Nein, verfiss dich. ich schau mal. Hat es einen Grund, dass du so weit drüben rausgesprungen bist? So, ich wünsche euch. Nein! Können wir jetzt Ja, das Wetten, das vergesst nicht Wette mal. Nicht gewonnen Zeichen einblenden? Ja, genau. Ja, das ist jetzt eigentlich ziemlich schade. Ja? Mhm. Meistens passiert ganz zum Schluss noch ein Scheiß. Ja gut, ja. Ja gut, Fahrräder sind oben, ja. Sonst ein Der kleines Schulte Foto. nicht, aber das war ja kein Argument, oder? Also kein Kriterium. Ich würde sagen, Wette gewonnen, Schulti verloren. Leider ja. Ja. Ah ja, Foto, ja, genau. Ja. Wo ist echt das andere Immobilien mit dem Mäuerchen? Hä? Das würde mich schon noch wundern. Ich zeig's dir. Ah, ich könnte ein Selfie mal machen. Hä? Selfie. Aha. So, ja. Ja. Ist nicht schlecht. Ja. Autsch. Oh, kein falscher. Oh, doch. Oh. Hey, und ich stehe sogar. Das war nicht schlecht. So, eigentlich wollten wir noch weitermachen mit der Fahrrad-Challenge, aber leider hat es hier keine Fahrräder, also haben wir gedacht, geschafft ist geschafft. Wir sind dann bei der nächsten Challenge wieder dabei. Und hier im Hintergrund habt ihr gleich eine kleine Vorschau, was euch in der nächsten Episode so erwarten wird. Hier hat es Flugzeuge und Zeppelins und Autos und Oldtimer und Chris Maradonas und Knots. Also freut euch drauf. Jawohl. Bis nächstes Mal. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Tschüssi.